Hey, guten Morgen allerseits. Es ist ja Sommer und das weckt beim einen oder anderen doch das Bedürfnis nach ein bisschen Lagerfeuerromantik. Aber bitte behaltet im Kopf, Trockenzeit heißt Trockenzeit, weil es eben trocken ist. Und Feuer ist da in der Regel nicht gerade so eine gute Idee. Und wenn es denn unbedingt sein muss, dann bitte mit Hirn und Verstand. Denn ansonsten wird aus dem da ganz schnell mal das da. Und das muss ja nun wirklich nicht sein, denn das bringt sehr viel Leid für Mensch, Natur und Tierwelt. Also in diesem Sinne, vorsichtig bleiben und wer ein bisschen Lagerfeuerromantik braucht, bitte mit Hirn und Verstand. Pura vida!